Ja, es war sehr cool, vor allem mit den Zuschauern, weil die Omen waren und die sozusagen nicht wirklich gestört haben und schön zuschauen haben können. Ja, es ist schon ein gewisser Druck, wenn man jetzt draußen steht und nicht genau weiß, okay, was kommt jetzt. Und auch wenn man einen Plan sieht, dann sieht man schon so ungefähr, okay, ja, das habe ich geübt und das vielleicht nie so. Ja, es war voll lässig. Es hat schon viel Spaß gemacht. Wenn noch ein bisschen das Ergebnis rausgekommen war, auf den wir uns natürlich auch gefreut. Waren wir mal dabei, oder wie zweimal, oft haben wir auch was davon. Ja, ich glaube, es bringt an jeden ziemlich viel. Man sieht einmal, wie läuft das ganze Jahr. Man lernt andere kennen von anderen Bundesländern. Man sieht, was da geboten wird, was die drauf haben. Man kann viel mitnehmen für die Lehrabschlussprüfung auch. Und ich glaube, man kann nur profitieren davon.